Ihre depperten Zauberei. Ich bin ganz grün vor Augen. Sonst bin ich immer blau. Calcelmo. Und der Kasperl. Müllgrube. Die Grube des Müllers, wo is die? Aha, dort runt. So, ich vermute mal, da unten hausen die Rotten, oder? Die Riesenrotten. Die Reiner sind da oben, wer die da? Ein Draugr. Der Draugr aus der Müllgrube. Rauf, Bursche. Ja, Mann. Die blockt wie ein Profi. Und der schlungen wie ein Metzger. Ja, unter Müllgrube. Aha, das is ein Kannibale, oder wie? Speit einmal. Wobei, wahrscheinlich frisst er keine Katzen, oder? Aber eine Kiste, gell, wie komm ich da runter? Wobei, ein Eisgeist springt nicht freiwillig runter. Woher seid ihr gekommen? Eisgeist. Also, das kommt ja. Spinni. Wer ist da? Moment. Da spielen wir das Brot. Das bringt dieser. Das haarige Luder. Das wird euch eine Lehre sein. Da is noch einer. Deine blöden Sprüche, du Hubert. Ja, aber du. So, wir müssen rechts von mir. In die Richtung. Der fix. Ich hab ein bissel Staub gewischt. Haben sie einen Gursbock erschlungen? So, wie schaut aus? Zeigefinger aktivieren. Möchte ich das? Eigentlich nicht. Wahrscheinlich bricht gleich Unheil über mich ein. Weiter mal. Ja und? Kann der jeden Finger einzeln aktivieren? Aber warum? Woher seid ihr gekommen? Ja, du. Weg da. Das hätten wir geschafft. Also das Grün vor Augen. Langsam wieder e bissel lästig. Ja, Augurin. Ich bin immer auf die Fersen. Eure Beharrlichkeit wird euch nur zu eurer Enttäuschung führen. Ihr beharrt noch immer darauf. Nun denn, tretet ein. Tretet ein. Werte Augurin. Das Licht da. Also Meister, bin grad zum Plaudern da. Wir müssen nicht rauf. Ich bin der, den ihr gesucht habt. Eure Anstrengungen sind vergebens. Es hat bereits begonnen. Aber jene, die euch schickten, haben euch nicht gesagt, wonach sie suchen, wonach ihr sucht. Ihr sucht, wonach all jene suchen, die über die Magie gebieten. Wissen. Ihr werdet Folgendes herausfinden. Wissen macht korrupt. Es zerstört. Es verschlingt. Ihr sucht Sinn, den Schutz im Wissen. Ihr werdet ihn nicht finden. Der Thalmor suchte dasselbe, und es wird sein Ende bedeuten, wie es bei so vielen der Fall war. Der, der auf den Namen Ancano hört. Er sucht Informationen über das Auge, doch er wird etwas ganz anderes finden. Eure Wege werden sich kreuzen, doch zunächst müsst ihr finden, was ihr benötigt. Ihr und diejenigen, die euch helfen, wollt mehr über das Auge von Magnus erfahren. Ihr wollt ein Unheil abwenden, dessen ihr euch noch nicht bewusst seid. Um durch das Auge von Magnus zu blicken und nicht zu erblinden, benötigt ihr seinen Stab. Die Ereignisse bewegen sich auf ihren unaufhaltsamen Mittelpunkt zu. Ihr dürft keine Zeit verlieren. Geht mit diesem Wissen zu eurem Erzmagier. Das Auge von Magnus. Aha. Melde dich bei Savos Aren. Serana, wo ist sie? Das heißt, wir sausen wieder nach draußen. Scheiße. Das is schön. Bin grad umgelaufen. So, wir galoppieren grad rum. Immer hoch hinaus, tät ich sagen. Wobei. Kann ich auch nicht hin. Wir müssen jetzt irgendwo da raus. Ja, was haben wir denn da? Den Sockel aktivieren. Mir fehlt der notwendige Gegenstand. Aha. Ich vermute mal, da geht später was. Zauber is vorbei, ja, Gott sei Dank. Woher seid ihr gekommen? So, ein Scheißgeist. Das hätten wir geschafft. War ich do schon? Do drüben. Haha, das is aber richtig. So, dann wollt er noch. Do eine. Ja gut, wenn mer schon do sin, marschieren mer eine. Die Verzauberungsdienste gehören zu den wenigen Dingen, die uns noch mit dem übrigen Himmelsrand verbinden. Du? Ich glaube, an der Akademie ist es Zeit für einen Führungswechsel. Nicht glauben und nicht denken. Servus, Aren. Ich bin mir nicht sicher, was passiert ist. Ein Mönch aus dem Psijic-Orden. Hier nach all den Jahren. Und dann verschwindet er einfach wieder. Ich hoffe, wir haben ihn nicht irgendwie beleidigt. Hat er nicht gesagt. Er hat nur nach euch gefragt. Wirklich sehr seltsam. Ja? Und die wären? Ich brauch den Stab von Magnus. Bitte was? Nun, ich hätte liebend gern solch einen mächtigen Stab. Aber ich bin mir nicht sicher, ob jemand von uns ihn wirklich braucht. Und woher wisst ihr das? Wirklich? Und er hat ausdrücklich den Stab des Magnus erwähnt? Ich bin von eurer Initiative beeindruckt. Natürlich muss das jemand untersuchen. Eine sehr beeindruckende Einstellung. Weiter so. Dann wird alles gut für euch laufen. Etwas so Besonderes und Uraltes wie den Stab des Magnus. Ich bin mir nicht sicher, ob wir so etwas jemals finden werden. Ich erinnere mich daran, dass Mirabelle kürzlich den Stab erwähnt hat. Vielleicht kann sie euch etwas erzählen. Ich bin recht zufrieden mit eurem Fortschritt, wisst ihr? Ihr habt auf jeden Fall bewiesen, dass ihr mehr seid als ein bloßer Lehrling. Gut gemacht. Dieser Silberreif war einmal von unschätzbarem Wert für mich. Ich hoffe, dass er jetzt euch nutzen kann. Krieg ich einen Silberreif? Verdammt. Die Enthüllung des Ungesehenen. Mirabelle. War ich nicht draußen, kann das sein? Aber wollt eigentlich die Splitter suchen. Ich hoffe, Mirabelle kann helfen, den Stab zu finden. Nein, wird nix. Also sie laufen mir über den Weg. Ancano, der Katzenhasser. Geht da drum, oder? Freunde, wir suchen die Splitter, tät ich sagen. Da drum. So, da nuckeln die Kaiserlichen rum. Der Junge is gegangen, nicht, oder? Also, warum seid ihr in die Armee eingetreten? Mein Vater war in der Armee und sein Vater vor ihm. Ich glaube, mir ist nie etwas anderes in den Sinn gekommen. Warte mal, kann ich irgendwas schmieden? Mit einem Silberfaden. Mach mal. Ja, Weiters. Der Silberschmied. Hat nur Moneten, wo is er denn? Also, dieses Warten. Dieses unerträgliche Warten. In der Armee und sein Vater vor ihm. Der Quartiermeister. Ich glaube, mir ist nie. Hier, das kann ich erübrigen. Jetzt. Do wart doch bestimmt Schmuck, oder? Vielleicht aber nix. Scheiße, braucht er nix. Ebenerzpfeil. Daedrischer Pfeil. Meine Bolzen brauch ich. Na gut. Der hat nix, ich hab aa nix. So, wir marschieren jetzt zum Splitter. Die suchen wir jetzt. Die restlichen. Das heißt immer der Katzennasennarre. Grad die Frage, liegen die Splitter da frei in der Gegend rum oder in irgendwelchen Dungeons? Zwergenlagerraum. Ja, da drum. Und da is offen, oder wie? Da seid ihr ja. Katria, du bist du auch noch. Geht mir doch bitte bei dieser Tür zur Hand. Eine Lehrlingstür. Kriegen wir grad nicht auf, gell? Die Profi. Ja, der Grundgütiger. Lauter zwergische Metallbarren. Nimm mal mit. Wenn ich grad verschieben muss. Ach so, war das schon. War der zweite Splitter. Hey, ich muss mal Danke nochmals für eure Hilfe. Nun, das ist der zweite. Die Hälfte ist geschafft. Ich halte weiter Ausschau. Bis gleich. Bis später, Miss Alligator. Sie rennen schnell auf. Weiter geht's zum nächsten Splitter. Und der befindet sich Weiß man das? Weiß man nicht? General Tullius. Da brauch ich einen Stab, gell? Pläne stehlen. Wo sind die? Da drum. Den Anführer töten. Haben wir den nicht umgebracht? Frag ich mich immer wieder, gell? Kriegshorn. Pass auf, bevor mer jemanden umbringen, dann ma handeln. Wo im Waldlauf.